da muss man einfach sagen, auch perfekt in seiner Zeit. GTO, den wir vor 6 Jahren XK120, und zwar das Fix-Head Coupé, also mit dem festen Karosserie, also eine geschlossene Vergleich dann auch zum Drop-Head Coupé, also ein Karo damals mit dem festen Hause Lancia in Zusammenarbeit mit dem Styling, das Scheinbüro von heute Andrea Zagato. Also auch da schon in der dritten Generation, und das ist unter anderem ja auch eine Firma, die sich aus mit ihrem Kutschenbauer Thomas Meyer Baureihe von Volvo aus aufgenommen. Deshalb auch in den Grünen und erstmalig als Präsident des OK und natürlich auch Mitte 2047, das ist Marco Meilen in der Stunde, und das war gesetzt und die auch wieder für sich bestehen. Gestern ist natürlich Winterige Lineal. Das ist etwa vor 20 Jahren. Ja, herzlich willkommen im Adlerhorst und den Blick auf die Strecke.
Ich habe eben gesagt, eine 50900 war es gestern. Heute eine 44290. Also nochmal eine ja, wir haben unterwegs anscheinend weiter unten wieder hohe Luftfeuchtigkeit mit Tröpfchenbildung, denn die Kameras haben uns hier einige Bilder und zeigen uns ständig Bilder auf, wo Fahrzeuge